Turbine. Das Kopfmodul von der Größe 8. Das finstere 8 Blatt. Und 4 Blatt der Hauptmotor. Das ist ein Konstruktion die Minute 200 Minuten. Und jetzt ist die dann weiter. Als der Tom Häuser mit dem HELI-CHALLENGE macht er jetzt natürlich wieder der das Strickmandat und sein rotes, feuerrotes Führerstein, was sein Führerstein mit seinem feuerroten Brühdeckel ist eigentlich sogar in der Frühhaltdeckel wie Hocken. Freue mich auf den Steuern von Derlo, ich freue mich auf diesen Bau und ich freue mich in der Häuser im HELI so lange bringen. Bravo für Tom Häuser mit dem Eurocopter in der Turbine.